Kommunikation. Die Frage, was Spiritualität sein kann, jenseits der vielleicht großen Bilder oder jenseits dessen, was ich mir auf einer oberflächlicheren Ebene dazu herbei assoziieren würde, läuft für mich eigentlich fast immer auf eine Sache hinaus, und das ist Kommunikation. Kommunikation auf eine Weise begriffen, die vielleicht auch ein bisschen das Wesen der Kommunikation streift oder dessen, was sie sein kann, aber andererseits eben auch bestimmte Formen von Kommunikation meint, nämlich mit etwas, was vielleicht ein bisschen schwieriger ist zu adressieren, etwas, womit zu kommunizieren ein Mensch vielleicht auch erstmal lernen muss und seine Versuche macht und ausprobiert, das möglicherweise auch nicht immer mit der verbalen Sprache oder auch mit der verbal gedachten Sprache ansprechbar ist, sondern manchmal eben erfordert, dass die Konzentration oder ein Teil der Wahrnehmung sich auch auf anderen Ebenen bewegt und diese anderen Ebenen etwas wichtiger nimmt, als wir das möglicherweise in der Alltagskommunikation oder im Alltagssprechen kennen. Und vor allem denke ich, dass es sich um Formen der Kommunikation handelt, die solche Tiefen freilegen können. Einmal natürlich in einem Menschen, also im Individuum, dann aber auch in verschiedensten Interaktionen, dass das eigentlich ziemlich deutlich wird, dass man das nicht einfach so benutzen kann und dass es vielleicht auch um eine Form von Sprache geht, ob jetzt eben in Worten oder auf andere Weise, die sich wirklich dagegen verwehrt, sich benutzen zu lassen, die vielleicht auch nicht argumentiert, wobei es ja wirklich Bereiche gibt, in denen es unheimlich wichtig ist, auf das Argument zu setzen. Aber vielleicht in dieser Sache, also in der Sphäre dessen, was vielleicht nirgendwo sonst so richtig eingeordnet werden kann, lässt sich manchmal ein Sprechen vorfinden oder eine Sprache vorfinden oder auch ein Sagen vorfinden, das einerseits sich äußert und etwas zur Welt bringt und auf der anderen Seite in dieser Äußerung sehr deutlich macht, dass es auf große Felder von Unklarheiten mitverweist und darauf zeigt, dass die verschiedensten Dimensionen unserer Wirklichkeiten eben nicht so einfach einfassbar sind, sondern dass vielleicht selbst in der Art, wie sich so etwas wie Spiritualität äußern lässt oder zu ihr kommunizieren lässt, erscheint eigentlich die Unmöglichkeit, klar irgendetwas zu benennen oder einen Bereich zu umreißen, in dem man sich sicher bewegen könnte. Es ist nämlich das Wagnis in die Unsicherheit. Und deshalb ist es für mich nichts, was ein festgelegtes, fixiertes Sprachsystem oder eine bestimmte Terminologie erfordert oder wofür das irgendwie hilfreich wäre, sondern ganz im Gegenteil. Ich glaube, das Interessante daran ist, also in dem Verhältnis von Sprache, Kommunikation und Spiritualität, ist festzustellen und sich vielleicht auch dafür zu interessieren, dass das in den scheinbar banalsten Situationen auftauchen kann, dass es nicht diesen
ähm, dass es nicht diesen Rahmen braucht, in dem Menschen sich darauf geeinigt haben, sich jetzt damit auseinanderzusetzen und zu befassen, sondern dass eigentlich in jeder, ich sage mal, gelungenen Kommunikation, was nicht bedeuten muss, dass beispielsweise zwei Menschen sich auf eine Art ausgetauscht haben, in der der eine Mensch genau versteht, was der andere gesagt hat, sondern dass eigentlich diese Unmöglichkeit, ganz kongruent zu werden im Verständnis, die Unmöglichkeit, ganz genau zu wissen, was in der Welt, in dem Kosmos des anderen vor sich geht und gleichzeitig der Wunsch, der Versuch, die Annäherung, das Herantasten, der Versuch, miteinander Verständnis zu erzeugen, auch für die Situation selbst, aber auch für die jeweilige Welt. Und das zu praktizieren, das zu üben und darin eben auch jeweilige Formen von Sprache zu finden, für die jeweilige Konstellation. Das ist etwas, was es eigentlich nicht nötig hat, mit Spiritualität in Verbindung gebracht zu werden. Aber ich mache das eigentlich, weil der Teil, der mich daran besonders interessiert, also an Spiritualität, ist, kommunizieren zu lernen mit etwas, das einem in der Kommunikation die Möglichkeiten der Kommunikation erst beibringt. Das ist etwas, was eben nicht vorher so einfach gelernt werden konnte, sondern das ist etwas, was immer wieder Überraschungen hervorbringt. Ich kann mir vorstellen, dass es ein bisschen schwierig ist, meinen Worten gerade zu folgen, aber es ist eben auch genau die Stelle, an der ich weiß, dass mir meine Worte eigentlich durch die Finger rinnen und scheitern müssen im Grunde, weil etwas so Fundamentales mir vorschwebt im Grunde, dass mir überdeutlich wird, wie partikelhaft mein kleiner Versuch ist, wie klein der Anspruch eigentlich sein kann oder wie klein ein einzelner Schritt ist, auf das zu zeigen, was eigentlich kommuniziert. Es ist ein Raum, der nicht vernichtet werden kann. Das ist, was ich vorbehalten würde als Vorstellung, um das für das Wort Kommunikation zu reservieren. Das ist nichts, was ich einfach so in bestimmte Regulierungen von oder Reglementierungen von Zusammenleben einspannen lässt, sondern es hat immer wieder das Potenzial, einen Raum zu öffnen, in dem nicht klar ist, was erlaubt ist oder was nicht erlaubt ist, in dem nicht klar ist, wo genau der eine aufhört und der andere anfängt. Oder was dieses Merkwürdige dazwischen eigentlich ist, innerhalb dessen Kommunikation unverkennbar stattfindet, wenn sie stattfindet. Es gibt auch Situationen, in denen Menschen miteinander sprechen, aber nicht kommunizieren in der Weise, wie ich es jetzt gerade meine, sondern genau diesen Ort der Spannung, der sich nicht mehr bezeichnen lässt, meiner bisherigen Erfahrung nach,
so sehr vernachlässigen, dass es eigentlich vielleicht vielmehr eine Nicht-Kommunikation ist. Kommunikation bedeutet nämlich für mich nicht, dass man seinen Punkt gemacht hat und gesagt hat, was man jetzt genau meint und dafür gerne eine Bestätigung möchte, Applaus oder in Streit geraten möchte, sondern dass das Anvisieren des Ortes, an dem alles noch so sehr unbestimmt ist, an dem auch durch die Kommunikation, und es wird für mich jetzt immer rätselhafter im eigenen Nachdenken darüber, aber dass durch das Kommunizieren, durch das Stattfinden oder Stättefinden von Kommunikation, die vielleicht auch eine ganze Menge mit Intimität zu tun hat, also mit Intimität, mit der Kommunikation, mit diesem Feld, in dem auch Potenziale sind, dass sich alle, die oder alles, was daran teilnimmt, durch eben diesen Austausch auch verändert. Und deswegen geht es für mich dabei nicht um Überzeugungsleistung. Schon gar nicht in dem Sinne, dass, wenn wir es jetzt wieder mit der Spiritualität verknüpfen oder mit dem, was es jeweils für Leute sein kann es nicht darum gehen, andere davon zu überzeugen, dass sie das richtig finden oder befolgen, was man selber davon meint oder was das selber für einen bedeutet. Das denke ich. Also es ist kein spirituelles Kommunizieren, ist vielleicht nur eine Form des Kommunizierens, die nicht vergisst, dass im nächsten Moment man sich schon wieder geirrt haben kann. Und diese Möglichkeit des sich Irrens und diese Orte, an denen die Veränderung von Sichtweisen passieren kann, viel interessanter sind, als gut dazustehen.